Hi Jonas. Hey, ich habe gerade noch die Aufnahme angestellt. Okay. Wie geht's dir? Ja, so lala. Ich schlafe immer noch schlecht, aber man gewöhnt sich an vieles. Das ist ja doch keine Lösung. Wann warst du das letzte Mal draußen? Hm? Wann warst du das letzte Mal vor der Tür? Vor ein paar Tagen, glaube ich. Ich weiß nicht genau. Und davor? Weiß nicht, irgendwie zum Einkaufen mal. Das kann doch keine Lösung sein. Was ist mit Bob? Ja, der, Hast du der schon kommt angerufen? gleich. Der ist noch auf Klo gewesen. Hey Bob, Was geht? was ist los? Du bist ein bisschen spät dran. Alles okay bei dir? Ja, die Bahn hatte Verspätung und ich habe noch nach Dingens geschaut. Ich habe nach Jannis geguckt, ob der da ist, war zu Hause, also hab geklingelt. Okay, und? Wie immer nichts, ne. Okay. Wirklich alles okay bei dir? Du wirkst so ein bisschen durch den Wind irgendwie. Ja, ich bin die ganze Zeit unterwegs und sowas und ich komme nicht wirklich zur Ruhe, aber Okay. ja, wie geht's dir überhaupt? Ja, Geht's dir einigermaßen wieder besser? ja, in den letzten Tagen ist es wieder ein bisschen schlimmer geworden. Aber so im großen Trend geht es schon aufwärts. Das ist schon okay. Okay. In ein paar Tagen bin ich wieder raus aus der Wohnung und dann ist wieder. Übertreib's nicht. Übertreib's nicht. Werd erst richtig gesund, bevor du irgendwie was anderes machst. Ich kann Egal. Gut. Ja, Gut, wir wollten ja Informationsaustausch. Sag mal an. Du wolltest mir die Sachen nochmal expliziter auflisten. genau. Irgendwas mit Lenny und die Hieroglyphen und all sowas. Ja, ich habe es ja schon angedeutet. Ich habe zu ein paar Videos ein paar Sachen aufgeschrieben. Ich würde sagen, wir sprechen die einfach mal ganz kurz durch. Ja, ja. Fangen wir mal an mit dem letzten Video, 1247, was zuletzt hochgeladen wurde auf den Kanal. Wir haben Wo der Name Hieroglyphen herkommt? und Symbole. Von denen habe ich dir, glaube ich, schon, oder ich habe es angesprochen. Gell? Warte mal, Linda hat ja gefragt, weißt du, wo dieses 1247 für was das steht? Nee, ehrlich gesagt. Okay. Ich habe verschiedene Theorien. Es könnte eine Jahreszahl sein, es könnte irgendein Datumsformat sein, was man irgendwie so ein amerikanisches, was man von hinten lesen muss, irgendwie 7.4.2012 oder sowas. 7.4. Ich schreibe es mal einfach nochmal auf. Ich guck Ja, mal, mach mal. was irgendwas passiert. Ja, das ist eine gute Idee. 7.4.12. Es könnte auch, die spielen ja auch mit Geokoordinaten und sowas. Sowas könnte es auch sein, aber Dafür ist die Zahl zu klein. ja, das stimmt Also schon. 1247, ja? Ja. Okay. Da können wir mal ein bisschen brainstormen. Das weiß ich noch nicht, was das heißen Ja. soll. Okay. Zu den Symbolen. Es gibt also in dem Video verschiedene Sachen, ASCII und Hex-Code. Mhm. Und ASCII kommt einmal bei Sekunde 20 folgender Satz. Wer hätte gedacht, dass er sich einmischt? Und er ist in dem Fall groß geschrieben. Da. Das. Was war das letzte Wort? Dass er sich einmischt. Einmischt. Okay. Keine Ahnung, was damit gemeint ist. Er. Er hatten wir schon öfter, gell? Ganz blöd gesagt, ich habe dazu eine Theorie. Das ist, glaube ich, mit diesem er und wenn er kommt und hier oder jetzt wirklich bei mir es kauft immer wieder diese Gestalt auf, diese in den Fokus gerückt wird, dieser Typ im Anzug. Ey, hör mir auf mit dem. Das ist, ich Ich glaube einfach, möchte nicht das über ist den der Boss. sprechen. Das ist einfach wirklich ich glaube, der zieht die Fäden im Hintergrund. Alter, ich Ne? träume Also manchmal auf der so viel. Teamstätte war ja auch der irgendwie so erst als er aufgetaucht ist, ist es wirklich irgendwie hardcore eskaliert. Also wenn du dir das War mal so im Mittelpunkt auch. genau. Ja, Wie es immer weiß. Ja, das ist doch Quark. Lass mal weitermachen. du kannst das machen. Da sind so viele Bildstörungen drin, da irgendwas direkt zu erkennen, ja. Anyway. Sekunde 30, 33, 35, also ziemlich dicht hintereinander, kommen die drei Wörter gefangen, Mhm. Vergessene, also als Nomen, Plural, die Vergessenen quasi, Okay. und Opfergaben. Opfergaben. Ist es immer noch in dem gleichen Video? Ja. Okay. Ähm, Also habt ihr da Ideen dazu? Keine Ahnung. Gefangen, Mia. Auf jeden Fall Mia. Die haben sie entführt.
Das muss Mia sein. Meint ihr, das ist dasselbe, was dem Flo damals Wenn passiert es nur ist? gefangen ist. Ja, je nachdem. Also wenn Gefangen und Opfergaben in einem steht, dann wird's weird. Also dann wird's echt gefährlich. Es Meint ihr, ist, meint ihr, das ist dasselbe, was dem Flo damals passiert ist? ja, aber er ist ja wiedergekommen. Vielleicht kommt Mia ja auch wieder. Ja, bei Flo ging das schon eine ganze Weile. Bei mir ist ja gerade erst dazugekommen. Mhm. Also die hat keine Ahnung, wie oft hat die uns gesehen? Zweimal? Wir haben uns zweimal getroffen, richtig aktiv, und ich habe dann noch ein paar Mal mit ihr via Telefon geschnackt. Ähm, okay, also gefangen ist auf jeden Fall, glaube ich, bezieht sich auf mir. Vergessen? Vergessene? Ich weiß nicht, Flo hat also wir hatten ja am Anfang immer das Gefühl, dass Flo ganz viel vergessen hat, auf jeden Fall. Also Ja. die ganze Woche und so, dass oder als wir versucht haben, seine Familie zu kontaktieren oder sonst was. Ne? Oder jetzt zum Beispiel auch, genau, ich war bei der Vogelfreigruppe oder sowas. Keiner der Leute, also erstmal wussten die nicht, wer Mia ist. Gut, okay, das kann daran sein, dass Lenny die irgendwie eingeschleust hat oder sowas, aber ist ja auch egal. Ja, weil Aber wenn sie in der Gruppe war, dann müssten sie sie doch irgendwie kennen. ja, nee, wenn Lenny gelogen hat, dann war sie nicht in der Gruppe. Ja. Oder wenn die unter irgendwie, keine Ahnung, weiß ich ja nicht. Auf jeden Fall, gut, kann sein, dass die dort vergessen wurde, das weiß ich ja nicht. Und zum Beispiel an Flo erinnert sich da auch keiner. Also Lenny war mit der Ich erinnere Einzige. sich nicht an Flo, Keiner. aber es gibt doch auch Fotos von der Aufführung, wo er dabei war und alles. Die müssen ihn kennen. Weiß ich nicht, warum die das denn nicht mehr tun. Also ich habe es jetzt nicht explizit Okay. gefragt. Das ist eine komische Theorie. Ja, Lass doch mal weitermachen. ich gehe dir vielleicht mal nach, wenn es mal wieder vorwählen, aber jetzt erstmal weiter, genau. Ich habe noch, ich habe, apropos Flo hier gerade, ich habe in Sekunde 50 kommt ein Ausschnitt von der Walpurgisnacht. Aber nicht von unseren Videos, sondern ein Ausschnitt von dem Altar, den wir gesehen haben, an dem das Mädchen da, dieses blauhaarige, keine Ahnung, wie sie heißt, Anna, okay, und Flo, an dem die standen. Alles gut bei euch? weiß nicht, irgendwie, ich glaube, die Nachbarn haben irgendwie laut die Tür Ist noch jemand in zugemacht. der Wohnung bei euch? Nee, nach Quatsch, ich war gerade draußen, da ist niemand gewesen. Das sind genau die Geräusche, die ich dauernd höre. Okay. Genau, als wäre irgendjemand in der Wohnung. Ich schau mal kurz. In der Wohnung ist keiner. Ich habe vorhin echt so nachgeschaut. Ich guck mal, draußen ist auch erstmal niemand. Arthur, nimm ein Foto mit. Ist so oder so keiner da. Also draußen, der Garten ist auch beleuchtet. Da ist niemand. Oh, ich wünschte, ich wäre auch da. Hey, so eine Kackscheiße. Sorry, aber das regt mich Ganz jetzt nochmal ruhig. auf. Es waren, glaub mir, das waren die Nachbarn. Oder ein Vermieter, die sind Gut, doch. lass mal weitermachen. Dieses Video. Ja. Das ist ein Ausschnitt von einem Blick auf diesen Altar aus Perspektive von Flo und Anna. Die müssen, aber die haben, War das die Nacht, wo alles so eskaliert ist? ja, das war in der Ja. Walpurgisnacht. Dann werden die das wahrscheinlich, also wenn hier Anna und Flo dort ein Video gemacht haben oder mit einer Kamera gefilmt haben, ähm, dann werden die Leute das mitgenommen haben. Also, denke ich mal. Ansonsten hätte uns Anna das ja auch vielleicht gegeben oder sonst oder hätte es mal erwähnt. Die haben ja ganz offensichtlich auch andere Möglichkeiten, an Ja, Videos genau. ranzukommen. Das haben sie ja schon öfter gezeigt. Aber da existiert ein Video. Das müssen Okay. wir kriegen irgendwie, dieses Video. Hm. Vielleicht ist es auf dieser Festplatte drauf. Gut möglich. Also es ist so oder so jetzt gerade, ja, verdammt, das habe ich vergessen zu erwähnen. Hm? Da ist ein neues Video erschienen. Warte Mhm. mal, ich habe mir da, soll ich die kurz erklären oder willst du? Ja, mach mal ganz kurz. Klar. Okay, warte mal, ich habe mir ein paar Notizen gemacht. Genau, also zuerst sind da Flo und Anna, auch wieder. Und entsprechend vielleicht ist da wirklich noch was dabei. Ich weiß ja nicht, wie diese Festplatte verschlüsselt ist. Also Flo und Anna sind oben hier beim Heidenloch. Und also das ist so der erste Part. Und dann ist irgendwie so, es ist kein fließender Übergang, es ist keine, ich weiß auch nicht, ob die zwei Videos an einem Tag gedreht wurden oder in einem Fluss, egal. Auf jeden Fall dann ist Flo alleine, also ohne Anna, und er ist irgendwo, ich glaube mal unterirdisch, irgendwo. Hä? Also es gibt keine Fenster oder so. Was mich daran, also weißt du, diese Konstellation von wegen unterirdisch und Heidenloch, das hat mich total an das erinnert, was Mia uns noch erzählt hat. Weißt du? Was war Und das? zwar diese Mythen, die sich um das Heidenloch drehen. Dass da unten irgendwelche Gänge oder sowas sein sollen. Meint ihr, die haben da
Also da ist ja ein Schnitt drin offensichtlich irgendwie. Und dann sind die irgendwie unterirdisch Ja. danach. Es ist Also aber, irgendwie einen Eingang gefunden oder so. ich weiß nicht, es ist nicht ersichtlich, ob der Schnitt, also ob das ein durchlaufendes Video ist und das fehlt ein Teil in der Mitte und da ist irgendwas passiert, was wir nicht einsehen können, oder ob das komplett zwei unterschiedliche Tage sind. Weißt du was? Wenn ich das hochlade, guckst du einfach mal an oder soll ich es dir vorher schon mal schicken? Nee, passt schon. Lade einfach hoch, ich kann es mir angucken. Dann Okay, können genau, wir gut. drüber reden. Lass mal weitermachen. Am Ende des Videos, jetzt letzte Sache zu dem Video, ist ein Musikstück drunter gelegt, ganz langsam, also ganz stark verlangsamt, dass man es kaum erkennen kann. Das ist Every Move You Make von Police. Okay. Every move you make, every step you take, I'll be watching you. Und das ist unter dieses Video gelegt. Okay, ja, Okay. also wenn ich das jetzt richtig mit meinen Kenntnissen nur übersetzt kriege, ist es einfach nur ganz normal. Ja, sagen Sie was Sie vermuten. Also, Sie beobachten uns und Sie verfolgen uns irgendwie. Das vermuten wir nicht nur. Ja, also wir wissen es ja. Ne? Also, aber. Ist ja nichts dabei, ne? Ja, so. Galgenhumor, wenn es am Ende bleibt. Ja, haben Sie schön zusammengebastelt und nostalgische Note drunter gelegt. Ja. Oder glaubt ihr irgendwas anderes dahinter? Also, hast du irgendwie irgendwas rausgefunden über das Lied? Oder Ich denke, die Botschaft ist der Text. nur der reine Text, also kein Querverweis zu dem Lied oder irgendwas andere? Nichts, was ich entdeckt hätte. Ja, gut, dann beschreibt es den Sachverhalt. Also, wie es gerade ist, einfach. Du kannst ja schön nüchtern sein. Ja, also, sorry. Okay, ich habe noch zu drei der anderen Videos was gefunden. Ich habe hier einen Screenshot gemacht. Ich mache euch mal kurz eine Bildschirmübertragung auf, dann kann ich euch das direkt zeigen. Ähm, Das ist durch. ist das jetzt dieses Bild von Lenny? Ja, genau. Okay, genau, während du das machst, dauert das eine Weile oder? Geht relativ schnell. Egal, Also. ich habe Lenny mal ein bisschen beobachtet, Okay. so. Und es ist jetzt nicht groß, also einfach mal so, nur um euch aus der Seite ein bisschen zu beruhigen. Also keine Ahnung. Das einzig Ungewöhnliche ist, dass er relativ häufig in die Bibliothek geht. Aber entweder lernt er oder er recherchiert. Also das ist mit so das Einzige, was er jetzt so, was auffällig wäre. Ansonsten hat er einen ganz normalen, ja, was heißt normalen Okay. Tagesablauf. Also er macht auch nicht wirklich viel. Wundert mich auch ein bisschen. Also nichts Auffälliges. Nein, er trifft sich nirgendwo mit groß jemanden oder sonst. Also er hat wenig soziale Kontakte. Mhm. Okay. Also von Lenny. Ja, das überrascht mich jetzt ein bisschen, weil du warst dir so sicher, dass bei ihm irgendwas ist. Ja, kann aber sein, dass sie also ich kann ihn ja nur beobachten. Ich kann ja nicht also, ne, gut, ich könnte versuchen, bei ihm zu Hause einzusteigen, aber ich weiß nicht, der kann ja über andere Sachen kommunizieren. Achtung, die folgenden Bilder könnten Sie verstören. Okay. Sieht aus wie eine durchgestrichene Null. Ja, also wie das leere Mengenzeichen oder wie ein Stoppschild. Also, oder so, weißt du, so verboten Dingensbummels. Mhm. Weiß es nicht, ehrlich gesagt. Ich kann mir keinen Reim drauf machen, aber ich habe auch noch da waren noch mehr Zeichen über seinem Gesicht. Ich habe die auch noch Okay. aufgenommen. Es gibt auch im skandinavischen Alphabet dieses durchgestrichene O. Kann auch sein, also dass sie verschiedene Schriften und Ja. vielleicht jetzt auch Sprachen verwenden, aber das würde das Ganze noch schwieriger machen. Sieht verdächtig irgendwie so nach Runen oder sowas aus. Das sind doch Das sind genau wieder diese Runen, die wir schon hatten. Und hier finde ich sowas, ich habe dir erzählt, dass ich wahrscheinlich Vokale gefunden habe. Aha. Das liegt an diesem Zeichen hier. Das sieht aus wie ein A. Ich glaube nicht, dass es wirklich ein A sein soll, weil das sind Runen. Aber das ist mehrfach gedreht und es kommt mit einer Frequenz vor, die ganz stark darauf hindeutet, dass es wahrscheinlich Vokale sind. Mehr kann ich aber zu der Schrift nicht sagen. Also Also, ist es immer, also glaubst du, das Zeichen, selbst wenn es gedreht ist, hat die gleiche Bedeutung? Oder ist es so ein nee, ich denke, dass es verschiedene Vokale sind. Okay, also ein Zeichen, unterschiedliche Stellung, aber dadurch unterschiedliche Vokale. Genau. Hast du irgendwie gefunden, hast du vielleicht Wörter rausfinden können, weißt du, wo hauptsächlich sagen so, wo zwei Vokale und ein Konsonant ist oder so? Nicht wirklich, nee. Ich habe Gut. keine Ahnung, wie die Sprache an sich sonst aufgebaut ist. Es ist auch nur eine Vermutung von mir, wenn es auch eine relativ starke Vermutung ist, aber bin mir nicht sicher. Sieht aus wie so ein Kranz im Kopf. Ja, wie so ein Dornkranz, Ja, ne? wie Aber so ein ich glaube Baumkrone. hier einfach wirklich, weil es wirklich so direkt über seiner Stirn ist und sowas, die wollen einfach. Das ist über die Augen. Auch so Ja. halb. Also Also nicht ganz, aber. Gruselig irgendwie. Als in dem Video, in dem Mia verschwunden ist, mhm. war die doch in der Nähe des Exerziertens, richtig? Ja, also war 200 Meter weg oder so.
Habt ihr noch nicht das so gefunden? Dieses Bild hier ist ganz am Anfang des Videos. Das ist, Habt ihr da drauf gefilmt? das ist in dem Video von Mia, wo Mia verschwunden ist. Genau, das ist ja mitten auf den Exerzierplatz gefilmt. Genau da, wo Flo damals aufgetaucht ist. Nee, so weit sind wir gar nicht gekommen. Wir wollten ja gleich ins Ja, erste sicher, ich Spot. meine, das ist wirklich, das ist so ein paar Frames am Anfang des Videos. Okay. Also das ist jetzt wirklich, also das untermauert eine Vermutung von mir, dass irgendwo im Unigelände irgendwas ist, was mit diesem Wesen zusammenhängt. Weil das... Also du sprichst von dem Wesen, was ist dann... Wir haben keine Beweise dafür, dass es hier um irgend so einen Scheiß geht. Ich glaube, Okay, so wie soll ich denn sonst denn? Der Kerl im Anzug? Also, oder die Typen, die uns verfolgen? Dieses grüne Viech. Das sollten wir mal eine Idee Leute machen, wie wir in nennen. Kostüm, ich weiß es doch nicht. Leute, ich habe keine Ahnung. Also, Diese Motherfucker da, ich glaube, die machen da irgendwas am Uniplatz machen die, weil dieser Kreis, also wir waren zwar nicht direkt dort, wir waren aber in der Nähe. Und das ist auch da, wo Flo wiedergefunden wurde. Also Genau. das ist alles in einem Areal, was relativ überschaubar ist. Also Meinst du, das hätte irgendwie einen ähnlichen Stellenwert wie das Heidenloch? vielleicht nicht für uns, vielleicht für die. Also, weiß ich nicht. wie meinst du für uns? Ja, uns verbindet mit dem Heidenloch zum Beispiel jetzt erstmal nichts. Mit diesem Ort verbindet uns, dass da ziemlich viele komische Sachen passiert sind. Ja, da haben wir auch noch andere Orte. Denk an den Radierbahnhof. Ja, ja gut, da war ich, aber da war nichts, da ist, keine Ahnung, da ist gar nichts mehr passiert und ich war da alleine. Also, Okay. ja gut. War das bei euch oder bei mir? Nee, das war bei uns, das ist irgendwie ein Buch vom Regal gefallen. Wieso fällt ein Buch darunter? Ich drück's mal auf. Wenn dieses mysteriöse grüne Viech ins Zimmer kommt, dann dreht bitte die Kamera. Ich würde es gerne sehen und einen Screenshot machen. Schiller. Schiller, die Räuber. Da kommen Erinnerungen hoch. Yay. Gut. Ein Projekt, was wir irgendwie nicht, was komplett im Sand gesetzt Okay, Leute. Ich habe, Machen wir weiter. Also gut, okay, wir wissen jetzt. Und was ist das jetzt? das kam vor im Video Nummer 7. Update 7, das war das andere Proxy-Video, da wo sie Anna holen, wo sie wollten, dass wir Anna ausliefern. Okay. Dieses M erscheint im Hintergrund, es flackert irgendwie auch einmal auf. Und, M hatten wir schon mal irgendwo. Ich kann mich erinnern, dass wir in diesen 1, 2, 3 Videos ziemlich früh, da ging es doch um einen Meister, stimmt das? Ja, da war möglich. Meinst du, das steht für Meister? Wenn es gut ist, kann wirklich gut, also wir haben noch, also es steht ja noch, wir haben noch große Pläne. Okay. Ich meine, wenn- M kann für viele andere Sachen stehen. Ja, also, keine Ahnung, das M fürs Mädchen, also wir haben sie ja immer blauhaariges Mädchen genannt, oder Miststück, aber ist ja egal, wir haben es, ne? Wenn es Meister sein sollte, würde das mit diesem ganzen, und wenn er kommt, also diese eine Personifizierung auf allen speziellen zusammenhängen, eventuell. Aber das M kann wirklich für so viele stehen. Und das könnte für Märchen stehen oder so. schön wär's. Ja, das wäre wirklich schön, aber es ist leider nicht. Ja, gut. Also das waren die Bilder, die ich gemacht habe. Ich mache die Okay. Bildschirmübertragung dann mal wieder. Okay. Ich habe noch, gerade zu diesem Video, zum Update 7, habe ich noch eine Sache. Ganz am Ende kommen nochmal Zeichen, wenn man die übersetzt, heißen die sind es drei Phrasen. Und zwar niemand entkommt. Vielleicht magst du es auch mitschreiben. Ja, warte, welches Video war es nochmal? Das 7. Also, ach, auch noch das mit dem M, okay. Genau dasselbe, ja. Niemand entkommt. Ein Zyklus aus Ewigkeit und ein Zyklus aus Einsamkeit. Also das ist ziemlich theatralischer Scheiß, der da abgeht. Ja. Aber, also, dass die ständig irgendwelche, also, es ist in dem gleichen Video passiert, wo sie gesagt haben, liefert uns Anna aus. Ja. So in dem Sinn. Keine Ahnung, guck mal, wenn die schon so offensichtlich, oder die sind ja wirklich irgendwie ein bisschen so in dem Sinne, dass sie immer noch mal wieder was bestätigen oder untermalen müssen, in dem Sinne, vielleicht wollen sie dieses Ausliefern noch so, ja, keine Ahnung, auch nochmal damit unterstreichen, so von wegen, so, gibt sie uns und
Sie wird niemals entkommen. Und damit es nicht so offensichtlich ist, haben wir es noch in einen Code gepackt. Also, weiß ich nicht. Fällt euch irgendwas ein? Gut, dieses Zyklus aus Ewigkeit oder Zyklus aus Einsamkeit. Vielleicht finde ich da, oder vielleicht findest du irgendwo welche Mythologien oder ähnliches. Weißt, dieses Zyklus. Ja, Also, könnte ein das müsstest Zitat aus irgendeinem Werk sein oder sowas. ja, genau. Also, Ich verstehe noch nicht ganz, wie uns das weiterbringen soll, dann selbst wenn es eins Den ist. Räubern nachschauen. Warum nicht? Können wir mal den Räubern nachschauen, wenn das Buch schon aus dem Regal fällt. Dezenter Hinweis. Ein dezenter Hinweis. Ein Wink des Schicksals. Ja. Leute, ich bin jetzt hier durch, also mehr habe ich nicht. Okay, In dem Video besonders, es sind auch einige Sachen drin, die ich aber einfach nicht verstehe. Ich verstehe es nicht. ja, ja. Okay, ich gucke einmal kurz durch, ob ich zu irgendwas noch groß Fragen habe. Linda, Ob ich noch was anderes finde. wie sieht's denn aus mit dir? Denkst du, du kommst klar? Hast du mal drüber nachgedacht, vielleicht deine Sachen zu packen und zu jemandem zu gehen, dem du vertraust? Wem denn? Familie. Und die da mit reinziehen? Du gehst vielleicht zu Bob oder so. Können Sie gerne machen. Also, ich bin viel tagsüber unterwegs, also, aber abends bin ich meistens zu Hause, je nachdem, Ja, mal sehen. wie du möchtest. Mir ist jetzt erstmal nichts groß. Falls ich irgendwie noch Fragen habt, melde ich mich einfach auf üblichem Wege. Genau, sag du mal an, wenn du noch irgendwie was rausfindest. Ja? Das nächste Mal klopfe ich wieder persönlich an. Junge, werd erstmal wirklich komplett gesund. Das letzte Mal hat sich auch komplett so, du warst einmal draußen und dich hat es sofort umgenatzt. Pass ein bisschen mehr auf deine Gesundheit. Ich weiß, es ist scheiße für dich und sonst ist, aber pass ein bisschen mehr auf dich auf, okay? Ja. Ja, Ist okay. Ja, weiß nicht. Sind wir soweit durch, weil an sich habe ich noch einen Termin in der Altstadt. Ja. Ja, wir sind durch. Oder möchtest du, dass ich noch eine Weile hier bleibe? Wir müssen, Gerne wieder. okay. Wollen wir uns noch, also weil ich habe Hunger, wollen wir uns noch was zu essen bestellen dann? Okay. Ja. Ja, gut. Ja, okay. Linda, wenn du möchtest, gell, ruf an. Ja, mach ich. Du auch. Wenn du ein Gesicht brauchst oder so, sag Bescheid. Guti, dann. Tschüss und gute Besserung. Ja, wir sprechen uns. Bis dann. Ciao, ciao. Ja.